Moin. Ja, willkommen zum 7. Teil meiner Lagerfeuerarten-Videoreihe. Heute geht es um ein Lagerfeuer, das ich als Waldherd benenne. Das hat alles seine Gründe, das werden wir gleich sehen, warum dieses Feuer einen solchen Namen bekommt. Und zwar, was wir brauchen, sind zwei solche relativ dicke Stammstücke, zwei solcher Scheite. Die sollten ungefähr 1 Meter lang sein, plus minus. Je nachdem, für wie viele Leute gekocht werden soll. Also für eine Person ist das mehr als ausreichend. Für 2 Personen auch. Für 3 Personen auch. Wenn du halt irgendwie mit 6, 7, 8 Personen da bist, dann sollst du das vielleicht doppelt so lang machen. Und zwar, das Konzept ist, dass hier in diesem Abschnitt ein Feuer entzündet und gehalten wird, bis sich hier die Scheite fangen. Dann kommt hier oben das Kochgeschirr drauf. Und zwar ist es so, dass man hier nicht nur ein Geschirr, sondern mehrere Geschirre oder mehrere Töpfe draufstellen kann gleichzeitig. Es ist quasi wie ein Herd. Dafür gedacht, um wirklich ausgiebig lange zu kochen, viel zu kochen. Okay, folgendes. Hier innen drin sollten wir die Seiten mit einer Axt oder mit einem Ball oder mit einem größeren Messer anschlagen, damit sich das Ganze schneller fängt. Es macht Sinn, auch das hier ein bisschen glatt zu schlagen, damit das Geschirr besser stehen kann und nicht wegrollt. Außerdem ist es so, dass man dieses Feuer, also wenn man das Ganze, wenn jetzt 20 Grad Außentemperatur sind oder 15, dann ist das so fertig und dann brauchen wir da nichts weiter für. Aber wenn wir das Ganze im Winter machen, dann kann man sich daran auch noch sehr gut wärmen. Und was wir dafür brauchen, ist dieser Bereich, den wir dann auch anschlagen. Und wir brauchen ein drittes Stück, was aber nur halb so lang ist. Ja? Es wird dann auch an einer Seite angeschlagen und das kommt dann hier drauf und brennt dann. Das ist dann unser wärmender Teil, während hier das unser Teil ist, an dem gekocht wird. Genau, hier einmal hier, hier, hier und hier. Brauchen wir wieder Heringe. Das ist einfach eine Sicherheit, damit während dem Kochen nichts wegrollt und dann unser wundervolles Essen nicht, wie schon mal bei einem gewissen anderen Video, auf den Boden fällt. Ja, in 70 cm Entfernung stelle ich wieder meinen Thermometer hin. Und da kommt noch eine Stoppuhr hin. Momentan haben wir 3,1 Grad, aber die Temperatur steigt. Also es kann locker noch 7, 8 Grad, vielleicht sogar 9 werden. Ach ja, der Abstand hier ist natürlich an unserem Kochgeschirr, an seinem Boden gemessen. Und was ebenfalls gut ist, ist unter diese Scheite, hier und hier, jeweils ein kleines Stöckchen zu legen, damit einfach ein bisschen mehr Luft hinzukommt. Tja, die Streichhölzer habe ich heute zu Hause vergessen. So. Deswegen ganz untraditionell. So, das Ganze brennt. So sieht das Ganze aus. Das Feuer ist jetzt in Betrieb. Also wir können gleich anfangen zu kochen. Und zwar brennt das Ganze seit 18 Minuten. Und wir konnten eine Temperatur bisher von 20 Grad erreichen.
Tja, der Tee ist zwar fertig, aber mein Glas habe ich zu Hause vergessen. Junge, ich bin heute echt vergesslich, das ist unglaublich. Jetzt muss ich mir echt was einfallen lassen. Also der Teekanne zu trinken ist schon ein bisschen komisch. Aber naja, in jedem Fall guten Appetit. Ja, das Wasser kocht hier wirklich in 0, nichts. Ein halber Liter Wasser, Alu, kein Deckel, 3 Minuten und es kocht fast. Tja, ich wäre wohl nicht ich, wenn bei mir nichts anbrennen würde. Junge. Naja. Besser als nichts. 1, 2, Haferbrei. So, das Ganze brennt jetzt 1 Stunde und 18 Minuten. Und die momentane Temperatur ist 22,8 Grad. Die Höchsttemperatur ist 28,5, die wir erreichen konnten. Normalerweise war die Temperatur zwischen 20 und 25 Grad. So, gerade sind wir bei 33 Grad, Tendenz steigend. Aber das ist noch nicht das normale Regime, sondern das ist eher, ja, wenn man aufhört zu kochen, sondern das Ganze schnell und ja, warm abbrennen soll. In jedem Fall, das Ganze brennt 1,5 Stunden plus minus. Und ich könnte da jetzt noch locker, was weiß ich, 1, 2 Stunden drauf kochen. Überhaupt gar kein Problem. Das Ganze ist wirklich für sehr lange, ja, Kocheinheiten ausgelegt. Das ist halt so der Sinn von dem Feuer. Kommen wir mal zu den Vor- und Nachteilen. Ein Vorteil ist, es ist wirklich sehr gut als Kochfeuer. Es ist angenehm darauf zu kochen. Man kann gleichzeitig mehrere Speisen kochen. Man kann viel auf einmal kochen. Also auch für eine größere Gruppe. Auch für 10 Leute, wenn man das Ganze länger macht. Überhaupt kein Ding. Es ist ein Feuer, das sehr gute Kocheigenschaften mit, wenn nötig, sehr guten Wärmeeigenschaften kombiniert. Ein weiterer Pluspunkt. Ein Minuspunkt ist, man braucht Werkzeug unbedingt. In einer solchen Dicke der Stämme kann man ohne Werkzeug kaum hantieren. Und einen kleineren Durchmesser zu nehmen, macht keinen Sinn. Weil wenn man einfach nur kurz was aufkochen will, dann sind andere Lagerfeuer effizienter. Ja, ich werde das Ganze jetzt noch abbrennen lassen und dann mitteilen, wie lange das Ganze gebrannt hat. Das wird lange dauern. Ich komme jetzt mal trotzdem schon zum Fazit. Und zwar folgendes. Es ist ein Feuer, das für den Biwak gut geeignet ist, wenn man viel kochen will, wenn man vielleicht mit mehreren Leuten unterwegs ist. Für 4 Jahreszeiten. Ja, es ist nicht zu warm im Sommer, es ist nicht zu kalt im Winter. Dank eben dieser Option mit dem dritten halben Stamm. Genau, man braucht auf jeden Fall Werkzeug, wenn man nur mit Streichhölzern und Messer oder so unterwegs ist, dann ist das nichts. Dann sind andere Feuer eine Option. Aber wenn man mit Werkzeug in den Wald geht, dann ist das sehr gut. Gerade wenn man viel kocht, ist das ja fast schon die Option Nummer 1. Also es gibt da andere Sachen, die werde ich euch auch noch vorstellen. Aber gerade wenn gleichzeitig viel Kochen und viel Wärme benötigt wird, dann ist das wirklich wahrscheinlich das Feuer, was man nehmen sollte. Wenn man Werkzeug hat. Wenn man Werkzeug hat. Ja, was noch gesagt werden muss. Es hat, sobald das Ganze läuft, ja, einen ziemlich geringen Holzverbrauch. Also man muss hier, wenn das Ganze auseinandergestellt ist zum Kochen, muss man nur wirklich ab und zu Sachen nachschmeißen und die Glimmen brennen dann ziemlich lange nach. Die Sache ist natürlich, man muss erstmal diese 3 oder 2 Dinger
ausschlagen oder aussägen, je nachdem, falls man das macht. Aber es lohnt sich auf jeden Fall. 2 Stunden 19 Minuten und unglaubliche 42,9 Grad. Tendenz steigend, das ist unglaublich. Das ist unaushaltbar hier. Außentemperatur dürfte so um die 10 Grad sein. Das ist wirklich sehr, sehr warm. So, das Ganze brennt jetzt seit 3 Stunden und 20 Minuten und ist somit ja, ziemlich abgebrannt. Man kann tatsächlich immer noch Sachen draufstellen. Die dann auch halten, aber das dauert nicht mehr lange. Ich würde sagen, das Feuer ist fertig. Ja, es ist ein sehr, sehr warmes Feuer, gerade in der zweiten Hälfte seiner Brennzeit. Es ist nichts für jetzige Temperaturen, um die 10 Grad. Es ist wirklich, also wenn man das mit diesem dritten halben Balken macht, dann ist es eigentlich nur für Minusgrade. Oder um die Minusgrade. Also 0 plus 1, sowas rum. Und selbst da ist es in der Nähe, wenn man dann wirklich daneben hockt und kocht, sehr, sehr warm. Denke ich. In jedem Fall, ich bin damit sehr, sehr, sehr zufrieden. Du kannst hier sowohl ausgiebig kochen, viel kochen, gleichzeitig viel kochen, als auch nicht wärmen. Ja, es ist auch nicht besonders schwierig zu machen, du musst nicht ganz so viel arbeiten. Aber du brauchst natürlich Werkzeug, im besten Fall eine Axt. Aber wenn du nur eine Säge hast, geht das auch. Mit etwas mehr Aufwand, aber es geht. Naja, wie dem auch sei. Danke für jeden, der bis hierhin zugeschaut hat. Es freut mich, dass es solche Leute tatsächlich gibt. 1 oder 2. Und ja, ich würde sagen, man sieht sich noch. Es werden noch weitere Videos aus dieser Reihe folgen. Ciao, ciao. Euer Udi. Я прихожу с початой бутылью, мы допьем ее под огурец, а ты скажешь, ну все, конец, ты сильно пьян, и тебе пора уходить. Но завтра ты будешь звонить опять, завтра ты будешь жалеть, что